Onkel Franz. Als ich ein Junge war, da rief ein Traum ins Kinderzimmer den Onkel Franz, als ich fest schlief, beschirmt vom Sternenschimmer. Er löste seine Schattensbann in seines Geistes Weise, trat zu mir nah, ans Bett heran und sprach ganz leise, leise. Dein Vater, der mein Bruder war, er brachte mich zum Zuge, gab mir die Hand, auch ihm war klar, wir gingen treu dem Truge. Man sprach vom Krieg in Volkes Chor, man wies zum Feind, der drängte, man kurz mir meine Haare schor, man mich in Stiefeln zwängte, man zog mir an ein graues Kleid, man gab mir eine Nummer, man meinte, meiner Mutter Leid sei aller Mütter Kummer. Ich sprach den Eid der Fiene nach, bin ostwärts dann gezogen, bis eine Explosion zerbrach, mein Heil am Kurs gebogen. Ich habe keine Hände mehr, sie wurden abgerissen. Wen soll umarmen ich und wer wird mich denn je vermissen? Nie sah ich eines Mädchens Pracht in abendlichen Farben, auch meine Augen fraß die Nacht im Schein der Feuergarben. Nun meines Blutes Wünsche sind verstreut in fremder Erde und meine Jugend weint im Wind, weil ich nicht finden werde den Frieden, der dem Mann bestimmt auf heimatlicher Krume, der Leben gibt und es nicht nimmt und pflückt der Liebe Blume. Ich stürme unerlöst dahin, im Nirgendwo gefangen. Ich habe kaum gelebt, ich bin ein irrendes Verlangen. Willst du nun leben für mich? Ach, bis das dein Herz verglimme? Ich sagte ja und wurde wach von meiner eigenen Stimme. Ich saß im Bett allein und rang nach Atem, wollte reden und durch das offene Fenster drang ein Hauch vom Garten eben.